So Pitti, du kennst noch gar nicht den JJ, ne? Warte mal, bleib mal da. Achtung, pass auf, der JJ kommt gleich. Pitch, wer? Pass auf. JJ, komm. Super. Hast du ihn gesehen? Ja? Da fliegt jetzt hier noch einer rum. Ja, ja. So, pass auf, der kommt gleich nochmal. JJ, komm. Ja, JJ, Pitch, du kennst Pitch auch noch nicht. Pitch auch eine kleine wilde Hummel. Mhm. JJ, komm. Ja, findest du cool, ne? Mhm. Hast du ihn jetzt richtig gesehen, ja? Na, pass schön auf. So, JJ, komm. Guck mal hier rüber, hier kommst du lieber hin. So, und JJ, komm. So, ist prima. So, das ist JJ, ja. Ja, und da sind Füße runter. Dankeschön. Weißt du, Pitchi, hol ich mal zu. Pitch, Bär. Der JJ, der hat keine Hütte. Der geht in keine Hütte. Der ist immer draußen, ja? Den triffst du öfter. So, du triffst Pitch jetzt auch öfter. Du Brübchen. So, hier komm, schnell noch einen. JJ, komm. So, so ist prima. Okay, gut. So, kennengelernt. Schick. Prima, fein.